Der Temperatursensor im Brewster kann bis zu plus minus 0,1 Grad justiert werden. Drücken Sie für 5 Sekunden gleichzeitig die Plus- und Minus-Taste bis das Display C1 oder F1 anzeigt. Stellen Sie nun den Sensor mit den Plus-Minus-Tasten ein, bis die gewünschte Korrektur erreicht ist. In diesem Beispiel hier sind es 2 Grad. Auf die Temp-Taste drücken und die Korrektur wurde gespeichert. Die Korrektur wurde gespeichert. Die Korrektur wurde gespeichert.